So, kleiner Zwischenbericht um 9:52 Uhr gleich am 16. Juni 2013. Jo, ich sag nur Kriegsschauplatz, Oberpfalz, was anderes fällt mir heute dazu überhaupt nicht mehr ein. Ein Halo genauso wie gestern in dem Bereich. Wenn man die Streifen hier sieht, die sind geil. Und jetzt zeige ich euch mal, wie es so viel benannt wird, die Mutter aller Kondensstreifen gleich, was daraus entsteht. Und da können die Meteorologen Fritz noch so einen Scheiß erzählen. Den glaubt euch sowieso keiner mehr von denen, die Proben machen, so wie wir. Was ihr hier seht, nein, es ist keine Wolkenband. Das ist entstanden aus einem für euch sogenannten Kondensstreifen. Und das zeige ich euch gleich. Wenn man die Linie mal verfolgt, kann man die Mittelspur erkennen, den dicken Streifen. Das ist der eine, der hier so rüber geht, so gebogen. Und unten ein Baum endet. Dann seht ihr hier hinten den anderen vorkommen, der geht da unten an den Baumwipfeln entlang und fährt hier rüber und wird vom Wind Südwest oder West-Südwest hier rüber getrieben. Und da könnt ihr es dann sehen. Die zwei kreuzen sich dann, wie ihr seht, und sowas nenne ich dann die Mutter der Kondensstreifen. Unten die dicke, starke Linie, das ist der eigentliche Contrail oder Chemtrail, wie ihr das nennt, und von dem aus, inklusive der chemischen Substanzen, entsteht dann sowas. Wind geht hier nicht wirklich, nur ein ganz leichtes, laues Lüftchen. Und wenn wir gesehen haben, was heute Morgen abgeht, oh, ist da richtig nett. Und genau denselben Scheiß kann man dann auch zum Teil unter dem Mikroskop begutachten nach den Niederschlägen, wenn ich die untersuche. Ja, dann hat man 1:1 Mikrokosmos gleich Makrokosmos, so wie ich es euch vom 14. Juli bereits gezeigt habe. Nochmal im groben Übersicht. Da kreuzen sich die zwei. Das sind zwei verschiedene Substanzen. Das kann man auch sehen, wie sie sich ausbreiten tun. In welcher Art. Das sind zwei verschiedene Rubriken. Und so schaut das Ganze dann aus, wenn der Himmel sich vollzieht. Und hier massig Unfug betrieben wird. Ich mache jetzt noch ein Foto, gucke wie die UV-Strahlung ist. Die höchste, die ich bisher hatte, waren 5,5 ungefähr. Mal gucken, was sie jetzt sagt. Und das ist dann schon kein reiner Zufall mehr. Das ist dann, weiß Gott, wenn man das hier sieht, ein ernster Zufall.